Erdmännchen sind faszinierende Tiere. Sie leben in Gruppen, die als Mobs bekannt sind. Diese sozialen Tiere arbeiten zusammen, um ihre Jungen großzuziehen. Jeder Mob hat eine klare Hierarchie. Die Weibchen kümmern sich um die Aufzucht, während die Männchen Wache halten. Wenn Gefahr droht, warnen sie ihre Gruppe mit lauten Rufen. Diese enge Zusammenarbeit stärkt die Bindungen innerhalb des Mobs. Erdmännchen sind nicht nur clever, sondern auch äußerst fürsorglich. Sie teilen die Verantwortung und sorgen dafür, dass alle Mitglieder des Mobs sicher und gesund bleiben. Ein beeindruckendes Beispiel für Teamarbeit in der Tierwelt.